Ist COD wirklich tot? Fakt ist, jeder und sein Vater ist gefühlt aktuell unzufrieden, natürlich besonders die Content Creator, und jeder stürzt sich natürlich auf was Neues, auf Battlefield 6. Jeder hat was auszusetzen, die negativen Punkte werden immer stärker und mehr. Activision macht aber weiter wie gehabt und hört gefühlt gar nicht auf die Community. Genau im richtigen Moment kommt etwas Neues, was Frisches, etwas, was das Zeug dazu hat, COD das Wasser zu reichen. Battlefield 6. Eins lässt sich schon jetzt sagen: Im Gegensatz zu COD haben sie offenbar aus ihren vergangenen Fehlern gelernt und hören auf die Community. Aber ist COD wirklich tot? Kann uns Black Ops 7 vom Gegenteil überzeugen? Und kann Battlefield 6 die enttäuschten COD-Fans für sich gewinnen? Lassen sich die Spiele überhaupt vergleichen? Für die Neuen, die mich noch nicht kennen, ich bin der Impux und ich mache dich zu einem besseren Shooter-Spieler. Wenn du Teil der Community sein möchtest, lass gerne ein Abo und Like da und join unseren kostenlosen Discord, Link ist in der Videobeschreibung. Fakt ist, Call of Duty bzw. Warzone macht aus meiner Sicht und auch aus vielen anderen Sichten aktuell nur noch sehr wenig Spaß. Richtige Alternativen auch schwierig zum jetzigen Zeitpunkt. Ich habe das Gefühl, seitdem Area 99 aus Wiederauferstehung rausgenommen wurde, begann die Abwärtsspirale so richtig. Es hat sich vorher schon angekündigt im MW3, auch mit dem Anti-Cheat und den Shadowbans, wo ich nicht zufrieden mit war. Aber begonnen hat es meiner Meinung nach dann so richtig ab diesem Punkt. Wenn man überlegt, was passiert ist in Black Ops 6, Rebirth ist erschienen, beziehungsweise Area 99 ist rausgenommen worden, weil es einen Großteil der Spieler einfach nicht gefallen hat. Ist aber auch nie zurückgekommen, wurde nichts dran geändert, man hat es einfach fallen lassen. Ist für mich ein Move, der irgendwie nicht geht. Entweder bringt man dann was Neues oder man ändert daran was und bringt es halt geupdatet wieder zurück, damit man sich um seine Community ein Stück weit kümmert als Spielehersteller, so kenne ich das zumindest. Verdansk kam noch raus, was erstmal ja ein cooler Move war, hatte auch wieder einen guten Hype, ist aber auch nicht so das, glaube ich, was die meisten sich erhofft haben. Ich für meinen Teil habe zu der Zeit noch nicht aktiv Warzone oder Call of Duty gespielt, aber ich habe es eine Zeit lang genossen, aber hat mich dann irgendwie doch nicht so richtig gecatcht. Und wenn man mal überlegt, was da alles passiert ist, dann fragt man sich schon, viel ist da nicht passiert. Und frage ich mich, Wandel oder Ashika wäre ja auch eine Alternative gewesen. Für mich beides Maps, die sehr gut sind. Die haben mir in MW3 extrem viel Spaß gemacht. Da bringt doch wenigstens die zurück. Natürlich muss man die sicherlich überarbeiten und kann die jetzt nicht einfach hochladen. Also ein gewisser Aufwand ist damit sicher verbunden, aber der wird, denke ich, überschaubar sein, im Gegensatz zu eine neue Map zu entwickeln. Selbst das machen sie nicht. Und das, finde ich, ist traurig. Ich denke, man kann sagen, dass die Entwickler bei Activision nicht auf den Hardcore-Kern der Community hört, sondern denen geht es tatsächlich zu 100% um die Zahlen, um den Profit. Und der Profit oder das meiste Geld von den Gesamteinnahmen, das kommt von den Casuals, also von Leuten, die sich, ich sag mal, eher oberflächlich mit dem Spiel beschäftigen, nicht so wie wahrscheinlich jetzt du, der das Video gerade schaut, der eben Videos zum Spiel schaut und irgendwie besser werden will oder wissen will, was ist gerade Stand der Dinge, was passiert gerade in dieser Welt oder was sind die besten Waffen, was ist aktuelles Meta-Loadout. Das sind nicht die ich meine. Das sind Leute, die Casuals, die ich jetzt als Casuals bezeichne, die nach Hause kommen und einfach in Ruhe 1-2 Stunden zocken wollen mit 1-2 Freunden und ins Spiel gehen und dann fertig. Ja, also die beschäftigen sich nicht so sehr mit dem Spiel, was auch ja okay ist. Aber die bringen das meiste Geld. Sie beschäftigen sich natürlich auch nicht mit den negativen Punkten. Somit sind natürlich die Stimmen, die negativen Stimmen von den Content Creator, das ist die Minderheit. Aber, wie gesagt, diese Minderheit oder diese Stimmen sind halt eben sehr laut. Und das, was ich gerade sage mit den Casuals, das untermauert schon, das sieht man schon im Spiel. Allein die Spielmodis, die sich so in der letzten Zeit immer verstärkt wurden, das war ja damals mit Beutegeld, Plünderer, also Modis, die so ein bisschen einfacher gestaltet sind, bis hin zu, wo eben dann auch Bots drin sind, also jetzt Wiederauferstehung einfach zuletzt oder Battle Royale einfach. Das sind halt einfache Modis, wo dann so Leute reingehen und vielleicht im ersten Moment so gar nicht verstehen, dass es Bots sind. Also für Leute, die, wie gesagt, die sich nicht so sehr damit beschäftigen,
sehen das nicht unbedingt, machen aber deutlich mehr Kills, haben also mehr Erfolgserlebnisse. Und ich sage ja auch in meinen Coachings oder in meinen Videos, Analysen, Erfolg bedeutet jetzt endlich ja Spaß im Spiel. Und viele Kills ist halt Erfolg. Und dann freut man sich natürlich. Und dem gehen sie immer mehr nach, aber gleichzeitig bringen sie keine Neuerung für die Wiederauferstehung Schwitzer, will ich es jetzt mal nennen, also für die kleinen Prozentuale, die sich richtig mit dem Spiel auseinandersetzen und da auch reinspitzen wollen. Also eine Sache muss man verstehen, die Entwickler oder die Bosse dahinter, die wissen ganz genau, welche Spieler sich wann dieses Spiel gekauft haben oder wann in Warzone kostenlos beigetreten sind. Die wissen auch, wann diese Spieler vermehrt im Shop aktiv waren. Die wissen auch, welcher der Leute, die sich das Spiel wann gekauft haben und die wann im Shop aktiv sind, also Geld da lassen, welche Modi die bevorzugt spielen. Und das sind die eigentlichen Zahlen, die so Chefs in Firmen interessiert. Ihr müsst das so verstehen, in der Technik gibt es auch so Leute, die da oben in der Atmosphäre sind, aber mit der Technik nichts zu tun haben. Und da ist das ja genauso, ist ja auch Technik oder Programmierer. Da gibt es BWLer, die oben sitzen und Zahlen sehen und daraufhin Entscheidungen treffen. Die haben aber nichts mit der Spielmechanik zu tun. Ich glaube, die wenigsten von den Chefs da oben setzen sich abends hin und spielen ihr eigenes Spiel. Die kommen morgens zur Arbeit, dann kriegen die von ihrer Sekretärin die Zahlen vorgelegt der letzten Woche, was, wann und warum und wo, wie viel Umsatz gemacht wurde, dass nach einem Update mit Wiederauferstehung einfach so und so viel Prozentsatz an neuen Spielern dazu gewonnen wurde, dass so und so viel Prozentsatz dieser Spieler Käufe im Shop getätigt haben und dann sagen die sich, cool, das funktioniert, der Modus ist gut, der bringt Geld ein, das verfolgen wir weiter. Was die Hardcore-Community sich dann in dem Moment aber wünscht, das Problem dabei ist nur, was sie unterschätzen, das ist die Stimme der Hardcore-Community. Die ist vielleicht wenig, aber dafür laut. Im Grunde, das ist wichtig, es liegt also an uns, daran zu arbeiten. Also, das Wichtigste ist, gerade jetzt besonders zum Start von BO7, dass ihr nicht vorbestellt, dass die Chefetage dann mal merkt, Moment mal, letztes Jahr hatten wir die und die Vorbestellungen, das jetzt dieses Jahr nicht. Hier läuft was gewaltig schief. Dann fragt er wahrscheinlich seinen Chefentwickler, hör mal, was ist da los? Dann sagt er wahrscheinlich, guten Morgen, auch mitbekommen, wie wäre es mal, wenn wir vielleicht ein bisschen am SBMM arbeiten, wenn wir mal am Anti-Cheat arbeiten, beziehungsweise grundsätzlich mal ein vernünftiges Anti-Cheat entwickeln und vielleicht auch grundsätzlich mal mehr back to the roots gehen und einfach mal auf die eigentlichen Fans, die wir seit Jahren haben, bisschen mehr hören. Aus meiner Sicht muss Activision jetzt wieder Vertrauen schaffen. Sie müssen in ihre Community wieder Vertrauen schaffen und das wieder herstellen. Also das wird sie meiner Meinung nach langfristig das Spiel weiterbringen und auch langfristig wieder bessere Zahlen erzeugen, was dann deren Profit angeht. Und so sehe ich das. Das ist ähnlich wie mit Battlefield. Das hat ein Ähnliches durchgemacht. Die hatten Battlefield 2042 verkackt, haben jetzt aber daraus gelernt. Und genau an diesem Punkt man kann das nie 1:1 vergleichen, aber so ungefähr sehe ich das, ist Activision jetzt an diesem Punkt. Und wir als Community können eben dazu beitragen, dass indem wir nicht vorbestellen, indem wir die Beta vielleicht mal anzocken und dann entscheiden, wollen wir es überhaupt kaufen. Und wenn wir es kaufen, dass wir vielleicht auch mal mit dem Kauf warten, 1, 2, 3, 4 Wochen, uns das erstmal anschauen am Rande, damit die wirklich mal wach werden. Das geht nur über Zahlen, meiner Meinung nach. Kommen wir zu Battlefield bzw. Battlefield 6 Beta. Mein letztes Battlefield übrigens habe ich sehr viel gespielt, damals in der Jugend war Battlefield 2. Dann Battlefield 3 habe ich auch sehr, sehr viel gespielt und wirklich sehr geliebt. Also ich bin grundsätzlich ein großer Battlefield-Fan. Ich mag an Battlefield 6 Sachen, dass nicht alle Waffen gleich sind. Dass man schon einen gewissen Skill braucht, um die Waffen beherrschen zu können. Beispiel Bloom, also dieses random Streuen. Eigentlich mag ich keine Streuung, ich bin eher dafür, dass es mehr Recoil gibt, den man lernen kann zu kontrollieren. Weil Bloom kann man nicht vernünftig kontrollieren, ist aber nur die halbe Wahrheit. Durchs Tappen, also absetzen und wieder neu anfangen zu schießen, geht das dann doch auch. Und von daher finde ich das cool, weil das zeigt dann einfach, oder man kriegt dann als erfahrener Spieler auch ein Stück weit
ein Vorteil wird dadurch auch belohnt. Das Movement ist in Battlefield ja nicht immer ein Vorteil aus meiner Sicht. Man kann zwar sliden, aber die Geschwindigkeit des Movements ist jetzt ja auch bei weitem nicht so hoch wie in Call of Duty. Und wenn man zum Beispiel, ich sag mal, einen Slide macht und dann springt, dann hat das auch große Nachteile. Besonders im Anvisieren wackelt das sehr stark und es ist deutlich schwerer, den Gegner zu treffen. Man hat zwar das Movement Advantage in dem Moment, hat gleichzeitig aber das Disadvantage, also Nachteil der starken Bewegung im Zielen. Somit finde ich, das ist ein guter Trade-off, den die da finden, was mir an Call of Duty so ein bisschen stört, weil da kann man fast schon sagen, mit dem Movement im Gunfight bist du immer im Vorteil, ohne Movement bist du immer im Nachteil. Es gibt eine große Vielfalt an Fahrzeuge. Klar, Battlefield ist schon immer bekannt dafür, auch wenn es hier noch ein bisschen Verbesserungsbedarf gibt, aber ich bin sicher, das wird gefixt bis zum Release. Und bei Battlefield ist es ja schon damals Battlefield 2 so gewesen. Die Veteranen werden sich vielleicht daran erinnern, es gab Inf-Only-Server, es gab Pistol-Only-Server und sogar Messer-Only-Server. Das war auch sehr lustig. Und alle auf einem Haufen haben sich nur gemessert. Auch das macht Battlefield ja aus. Es sind ja nicht nur die Fahrzeuge und sie schaffen es auch, denke ich, über die Jahre sehr gut die Balance zu finden zwischen Infantry Only und eben mit Fahrzeuge. SBMM war meiner Meinung nach rein gefühlstechnisch, ich weiß nicht, was im Hintergrund wirklich passiert, schon da. Es war nicht komplett weg. Also ich hatte, wenn ich Solo spiele, schon oft das Gefühl, dass die Lobbys etwas anders sind, als wenn ich mit Leuten zusammenzocke. Aber überhaupt nicht negativ. Es ist eine gute Balance. Es gibt Runden, die sind schwer. Da muss man sich richtig anstrengen. Es gibt Runden, da geht das gut von der Hand und man kann auch mal entspannt zocken. Man muss nicht jede Runde so reinschwitzen wie in Call of Duty. Das hat mir sehr gefallen. Also, um mal entspannt am Abend mit seinen Freunden zu zocken, eignet sich das zum aktuellen Zeitpunkt viel, viel besser. Anti-Cheat ist auch vorhanden. Ich habe keinen einzigen Cheater gesehen. Also keinen, wo ich gesagt habe, der cheatet offensichtlich. Null. Jetzt gibt es den Nachteil, dass man keine Killcam hat. Über die Killcam kann man ja jetzt erst richtig fest überzeugt sein, ob derjenige dann cheatet oder nicht, wenn es offensichtlich ist. Die gibt es nicht. Es gibt zwar den Spot, wo der Gegner war, das ist cool, aber es gibt keine Killcam. Hier wäre, wenn ich jetzt Entwicklerteam dazugehören würde, würde ich sagen, lass uns doch die Killcam oben rechts in klein machen, während der Spieler down ist und vielleicht auf den Sunny wartet. Dann könnte man sich das währenddessen angucken, während man auf den Sunny wartet. Das wäre vielleicht so eine kleine Lösung, fände ich eine coole Idee, dass man das einfach sieht, weil man möchte ja auch wissen, von wo war der Gegner, was hat der für einen Laufweg genommen, um einfach besser nachvollziehen zu können, warum man down gegangen ist. Das ist ja ein wichtiger Prozess, um sich zu verbessern. Übrigens, wenn du dich verbessern willst in Call of Duty oder Battlefield 6, dann join gerne unseren Discord. Hier gibt es kostenlose Coachings oder, und abonniere meinen Kanal und lass einen Daumen hoch. Vielen Dank. Ansonsten gab es natürlich noch kleinere Probleme in der Battlefield 6 Beta, aber ganz ehrlich, aus meiner Sicht war es ein Riesenerfolg. Ich denke mal, man kann auch sagen, 80% der Community war damit zufrieden. Die Zahlen zeigen es. Sie haben natürlich auch super viel Geld investiert, keine Frage. Aber die Shotgun, ne, viel zu stark. Hat mir zwar viel Spaß gemacht, aber war zu stark. Der Heli hat nicht so richtig, hat viel zu viel Schaden gemacht, war sehr träge. Selbst ich bin ja zuletzt in Battlefield 3 Heli geflogen. Aber trotzdem ist das auch mir aufgefallen. Die Third-Person-Perspektiven in den Fahrzeugen fand ich viel zu nah. Dann die Server haben auf jeden Fall Probleme gehabt. Es gab ganz viele sogenannte Super-Bullets. Also die Time to Death hat manchmal gar nicht gepasst. Also man hat gefühlt 2 Kugeln abgekriegt, weil es sozusagen wie eine Verzögerung gab, wo die Kugeln sich gesammelt haben. Dann gibt es eine Super-Bullet, die dich dann plötzlich trifft und dann fühlt es sich an, als ob du von der Shotgun gekillt wurdest. Wobei wurdest du von einer ganz normalen MP oder AR gekillt. Aber auch das, da bin ich mir sicher, dass sich das erübrigen wird nach dem Release. Das mit der Killcam habe ich ja schon erwähnt. Es gab jetzt nicht so diese typischen Battlefield-Maps, außer die eine. Also nicht so viele Maps, wo alles vorhanden ist, mit Heli und so weiter und Jet. Und auch nicht so große wie damals Caspian Border war das, habe ich geliebt, die Map mit diesem Funkturm in der Mitte. Oder Operation Firestorm, das soll ja auch wieder zurückkommen. Aber auch da bin ich sicher, das wird zurückkommen in Battlefield. Und das 3D-Spotten war auf jeden Fall zu stark. Dadurch war es auch viel schwerer, mal vernünftig zu flanken, weil man gefühlt immer ziemlich schnell gespottet wurde. Genau. Aber sonst absoluter Erfolg, die Beta aus meiner Sicht. Wie geht es also aus meiner Sicht jetzt weiter mit Battlefield und auch COD? Wir hatten jetzt die Beta von Battlefield, sehr erfolgreich. Viele Spieler warten auf den Release.
Jetzt kommt die Beta von Black Ops 7. Aber die Zahlen, allein schon die Likes im Vergleich zwischen den beiden Videos, sprechen eindeutig. Es ist spannend. Ich werde natürlich die Beta von Black Ops 7 testen. Ich kann euch aber nur empfehlen, wie gesagt, ich als Content Creator werde das natürlich machen. Aber schaut gerne bei mir vorbei, holt euch meinen Eindruck ab, weil ich empfehle es eigentlich nicht, in der Menge das zu machen, zumindest nicht vorzubestellen. Die Beta natürlich offen zu zocken, klar, macht das. Aber nicht vorzubestellen, empfehle ich euch. Dann kommt natürlich danach, kurz darauf, der Release von Battlefield. Dann wird erstmal Battlefield total extrem explodieren. Die Frage ist, wie lange hält das an? Dann kommt der Release von Black Ops 7. Dann ist die Frage, wie viele kehren zurück? Kann Black Ops 7 dann performen oder nicht? Wenn nicht, werden viele, und da bin ich mir sicher, bei Battlefield bleiben. Und dann ist die Battle Royale-Frage im Raum von Battlefield. Kommt dann ein neues Warzone oder eine Warzone-Integration? Oder kommt davor noch der Battle Royale von Battlefield? Das würde ich den Entwicklern von Battlefield wärmstens ans Herz legen, das unbedingt vor der Warzone-Integration oder was auch immer da dann kommt zu machen. Weil wenn sie den Zug dann nicht mitnehmen, könnte es wieder schwer werden. Aber kann man die Spiele denn jetzt überhaupt vergleichen? Ja, womit soll man es denn sonst vergleichen? Es sind ja zwei First-Person-Shooter, ja, aber eigentlich kann man das schon vergleichen, weil man hat ja in dem Sinne, man muss Shooter ja irgendwo untereinander vergleichen, das ist ja überall im Leben so, irgendwo muss man ja ansetzen. Gleichzeitig sind es aber aus, ich sag mal, erfahrener Sicht schon sehr unterschiedliche Spiele. Aus Laiensicht hat man Waffen in der Hand und schießt. Also, das ist wieder eine Frage der Definition ein bisschen. Fakt ist, aus meiner Sicht, beide Spiele existieren seit 2 Jahrzehnten. Und ich glaube, so 2002, 2003 war die Zeit, wo das erste Call of Duty und das erste Battlefield auf den Markt kommt. Verbessert mich gerne in den Kommentaren oder schreibt es mal genau in die Kommentare, wann es genau war. Es sind halt eben, ja, wie gesagt, es ist eine lange Zeit und in der langen Zeit hatten beide halt ihre Höhen und Tiefen. Und somit komme ich auch zum letzten Punkt. Ist COD jetzt tot? Nein. COD ist nicht tot. COD wird höchstwahrscheinlich auch so schnell oder überhaupt nie tot sein. Die Community, die Casuals, wie am Anfang erzählt, die ist extrem groß und auch diese Community werden sie zu einem großen Teil wieder dazu bringen, das Spiel zu kaufen und womöglich auch genug Geld im Ingame-Shop dazulassen. Hier meine Empfehlung, wenn überhaupt, kauft euch die günstigste Version des Spiels. Lasst kein Geld im Shop, bestellt es euch nach Möglichkeit nicht vor, macht euch wirklich ein eigenes Bild. Battlefield hat das Ganze schon durchgemacht, jetzt ist es umgekehrt. 2042 war für die extrem schwer. Sie haben jetzt auf die Community gehört und machen bis dato, finde ich, einen super Job. Das muss Call of Duty jetzt auch zeigen und dann geht das Spiel zwischen Call of Duty und Battlefield halt einfach weiter, so wie immer. Wie gesagt, Freunde, auf meinem Kanal dreht sich alles darum, euch zu einem besseren Spieler zu machen, damit ihr möglichst viel Spaß im Spiel habt. Ansonsten seid ihr herzlich eingeladen, den Discord zu joinen. Link ist in der Videobeschreibung. Lasst gerne ein Abo und Like und auch Kommentar da. Und ansonsten, wenn ihr mehr aus meiner Sicht zu Battlefield und COD wissen wollt, schaut jetzt unbedingt dieses Video.